Gutes und sensationelles unser Meister in seine übernatürlichen Kräfte einsetzen, um jemanden in einer gewöhnlichen Kiste spurlos verschwinden zu lassen. Oh Gott, ich halte das nicht mehr aus.
Ich liebe die Maria, die süße kleine Maus. Doch von ihr scheint vorbeigegangen, da ist der Ofen aus. Zum Beispiel Quatschen mehr, alle sind dabei. Der hat noch nicht jeder mal los. Ente bleibt draußen.
vor langer, langer Zeit ein süßes, kleines Mädchen gewesen. Das hat Rotkäppli geheissen. Wo, du redest schon so früh? Zum Grossmütti Dank über die fertiggestellten Tiefbahnhof halt. Rotkäppli, schau doch einmal die schönen Blümchen an. Bring doch die Grossmütti ein Strüßli mit. Hast du etwa meine goldige Kugel gesehen? Nein, shit! Du gehörst doch nicht in das Märchen. Hüpf ab der Bühne, du verwunschener Weltfrosch, du! Vor einem grossen Borkenkäferwald hat ein armer, eidgenössisch diplomierter Holzhacker mit seiner nicht eingetragenen Partnerin und ihren zwei Gupfen geküsst. Das Bübli hat Hänsli geheissen, das Mädeli Grüt. Hänsel und Gretel verliefen sich im Wald. Es war so finster und auch so bitterkalt. Sie kamen an ein Häuschen von Pfefferkuchen und Wein. Wer mag der Herr wohl von diesem Häuschen sein? Der Wind vom heimischen Windrädli-Park. Eins, liebe Kind, kann ich noch mal mitschwimmen? Das Rotkäppli ist ins Zimmer hineingeschaltet und da liegt das Grossmütti wohlig in ihrem Happybett. Das Hübli hat es ganz tief ins Gesicht gezogen und es sieht auch ganz wunderlich aus. Hey, Grossmütti, was hast denn du für grosse Ohren? Damit ich Dich besser hören kann. Hey, Grossmütti, warum hast du denn so eine geschnittelte Frisur? Weil ich zum FCL kann. Hey, Grossmütti, was hast denn du da für ein grosses Tattoo? Weil ich denke zum FCL kann. Aber Grossmütti, was hast denn du für eine ziemlich grosse Schnurre? damit ich dich besser fressen kann. Die Ente bleibt draußen. Hast du etwa meine goldige Kugel gesehen? Nein, sicher nicht. Aber frag doch eigentlich bei den CS nach. Sind vielleicht nur die Dummen.
Und sie wird saugiftig, wenn ihre Schönheit von jemand anderem übertroffen wird. Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Ihr, Frau Königin, sind schön. Aber die Barbie, die plastifizierte, von oben bis unten aufgespritzte Beauty Queen aus Hollywood, ist 1000-mal schöner als ihr. Come on, Barbie, let's go party. Das ganze Influencer-Zeugs geht mir gewaltig auf den Wecker. Und das Knochengerüst ist auch noch grad. Boah, viel zu wenig Fleisch am Knochen. Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Ihr, Frau Königin, sind schön. Aber die Frau Holle vom Meteorstudio hinter den 7 Wolken ist 1000-mal schöner als ihr. Heiliger Stilz und Rund, unglaublich, niemand mehr hat eine Ahnung von einer bodenständigen Meinung. Alles nur KI, Algorithmen, Fake und so obergescheite Sprüche. Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Hast du etwa meine goldige Kugel gesehen? Nein, such sie doch im Fritschenbrunnen oder frag jemand von der Weltzunft. Ich warte auf die Antwort. Ihr, Frau Königin, sind schön. Aber Schneewittli bei den 7 Zwergen ist 1000-mal schöner als ihr. Zwerge, die sind klein und zart. Zwerge tragen einen Bart. Zwerge sind so dumm wie Stroh. Zwerge gehen zu 7 aufs Klo. Zwerge sind so gar nichts nutz. Zwerge machen nichts als Schmutz. Zwerge sehen das anders, weil alles nur ein Vorurteil. Arbeit mehr, Arbeit mehr, Arbeit mehr, Arbeit mehr, Arbeit mehr, Arbeit mehr. Früh aufstehen ist mehr was für dich. Halt dein Maul, ich kreiere. Ich zerreiße den Vertrag, schmeiß die Fetzen in die Luft. Wünsche einen schönen Tag, weil ich kreiere. Komm mir nicht mit AGBs, die haben keine Gültigkeit, weil ich die gar nicht lese. Ich kreiere. Ich zerreiße den Vertrag, schmeiß die Fetzen in die Luft. Wünsche einen schönen Tag, weil ich kreiere. Komm mir nicht mit AGBs, die haben keine Gültigkeit, weil ich die gar nicht lese. Ich kreiere. So, fertig lustig, haut ab, ihr werdet nicht für Streiche zahlen. Achtung, wichtige Durchsage. Unsere langjährige Hexe verlässt uns wegen unterschiedlicher Auffassungen, aber natürlich im gegenseitigen Einvernehmen per sofort. Glücklicherweise konnten wir die Rolle der Hexe intern sofort neu besetzen. Let's go party.
das versprochene Kind. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich... Moment mal, heilige Pimpam, wie heißt sie denn jetzt auch schon wieder? Bolzli. Arthur Wein. Schwemmholz. Oder Mätzli. Das Europa. Mami Klaus. Strubelpeter. Hopstein. Berli. Yoga. Hilfjung. Urenhof. Harry Potter. Grin. Nebelgren. Rumpelstilzli. Ganz einfach Rumpelstilzli heißt ich. Und wenn sie nicht gestorben sind, die leben sie noch.
dran, macht den Fisch, haut ab, Stückfahrt grad ab. Die Ente bleibt draußen. Es ist einmal vor langer Zeit ein süßes, kleines Mädchen gewesen, das hat Rotkäppli geheissen. Wow, du redest schon so früh. Zum Grossmütti Dank über unsere fertiggestellten Tiefbahnhof halt. Rotkäppli, schau doch einmal die schönen Blümchen an. Bring doch die Grossmütti Strüßli mit. Hast du meine goldige Kugel gesehen? Nein, shit, du gehörst doch nicht in das Märchen. Hüpf ab der Bühne, du verbundener Weltfrosch, du. Vor einem grossen Borkenkäferwald hat ein armer, eidgenössisch diplomierter Holzhacker mit seiner nicht eingetragenen Partnerin und ihren zwei Gupfen gekostet. Das Bübli hat Hänsel geheissen, das Mädchen Krieg. Hänsel und Gretel verliefen sich im Wald. Es war so finster und auch so bitterkalt. Sie kamen an ein Häuschen von Pfefferkuchen und Wein. Wer mag der Herr wohl von diesem Häuschen sein? Der Wind vom heimischen Windrädli-Park. Ein lieber Kind, kann ich noch nicht schwimmen? Das Rotkäppli ist ins Zimmer hineingeschaltet und da liegt das Grossmütti wohlig in ihrem Happybett. Das Hübli hat es ganz tief ins Gesicht gezogen und es sieht auch ganz wunderlich aus. Hey, Grossmütti, was hast du da für grosse Ohren? Damit ich dich besser hören kann. Hey, Grossmütti, warum hast du denn so eine geschnittelte Frisur? Weil ich zum FCL kann. Hey, Grossmütti, was hast denn du da für ein grosses Tattoo? Weil ich zum FCL kann. Aber Grossmütti, was hast du da für
Die Ente bleibt draußen. Hast du etwa meine goldige Kugel gesehen? Nein, sicher nicht. Aber frag doch eigentlich bei der CS nach. Wir sind vielleicht nur nicht dumm. Die Königin! Königin ist schön, stolz und eitel und sie wird saugiftig, wenn ihre Schönheit von jemand anderem übertroffen wird. Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Ihr, Frau Königin, sind schön. Aber die Barbie, die plastifizierte, von oben bis unten aufgespritzte Beauty Queen aus Hollywood, ist 1000-mal schöner als ihr. Come on, Barbie, let's go party. Das ganze Influencer-Zeugs geht mir gewaltig auf den Wecker. Und das Knochengerüst ist auch noch grad. Boah, viel zu wenig Fleisch am Knochen. Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Ihr, Frau Königin, sind schön. Aber die Frau Holle vom Meteorstudio hinter der 7 Wolken ist 1000-mal schöner als ihr. Heiliger Stets und Rund, unglaublich, niemand mehr hat eine Ahnung von einem bodenständigen Mann. Alles nur noch KI, Algorithmen, Fake und so obergescheite Sprüche. Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Hast du etwa meine goldige Kugel gesehen? Nein, such sie doch in Fritschenbrunnen oder frag jemand von der Weltzunft. Ich warte auf die Antwort. Ihr, Frau Königin, sind schön. Aber Schneewittli bei den 7 Zwergen ist 1000-mal schöner als ihr. Zwerge, die sind klein und zart. Zwerge tragen einen Bart. Zwerge sind so dumm wie Stroh. Zwerge gehen zu 7 aufs Klo. Zwerge sind so gar nichts nutz. Zwerge machen nichts als Schmutz. Zwerge sehen das anders fallen. Alles nur ein Wort. Arbeit mehr, Arbeit mehr, Arbeit mehr, Arbeit mehr, Arbeit mehr, Arbeit mehr. Früh aufstehen ist so mehr was für dich. Halt dein Maul!
ihr werdet nicht für Strecke zahlen. Wichtige Durchsage. Unsere langjährige Hexe verlässt uns wegen unterschiedlicher Auffassungen, aber natürlich im gegenseitigen Einvernehmen per sofort. Glücklicherweise konnten wir die Rolle der Hexe intern sofort neu besetzen. Adieu. Let's go party. Übermorgen hol ich der Königin ihres versprochenen Kind. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich... Moment mal, heilige Pimpam, wie heißt sie denn jetzt auch schon wieder? Bolzli. Arthur Dein. Herzgut. Schwemmholz. Kasper. Oder Mätzli. Das ein Paar. Michael. Strubelpeter. Hopstadt. Berli. Yoga. Hilflohn. Harry Potter. Mutti. Krenn. Lebogren. Rumpelstilzli. Ganz einfach Rumpelstilzli heißt ich. Und wenn sie nicht gestorben sind, leben sie noch.